will, dass Sie mir mein verlorenes Sammlerstück zurückholen. Soll ich es bei ihm klauen, oder was? Das ist Kunstraub. Sag mal, das wird schwer bestraft. Und wir haben einen Ruf zu verlieren und betreiben ein Auktionshaus, falls du das vergessen hast. Ich hab doch gar keine andere Wahl, sonst landet Philipp wieder im Gefängnis. Ja, und du gleich mit. Bis später im Schneiders. Ich freue mich. Wenn man den Menschen gefunden hat, mit dem man den Rest seines Lebens verbringen will, ist man bereit, viel zu riskieren. Man sollte jedoch vermeiden, sich zu weit von seinem eigentlichen Ziel zu entfernen. Denn wenn man einmal falsch abgebogen ist, landet man vielleicht in einer Sackgasse. Und? Haben Sie mein verlorenes Artefakt bereits gesehen? Nein. Aber Dr. Berger und ich, wir sind bereits in Kontakt. Wir treffen uns heute noch. Er denkt, dass ich ihn als Kunden für unsere nächste Auktion gewinnen will. Sie haben mir bereits Bilder gezeigt. Ich weiß, wie das Ding aussieht. Ja, dann sehen Sie zu, dass Sie es kriegen. Wenn Sie die richtigen Knöpfe drücken, dann wird der Berger gar nicht anders können, als Ihnen über seine illegale Sammlung zu erzählen. Bis morgen will ich Ergebnisse. Bis morgen? Wie stellen Sie sich das denn vor? Bisschen mehr Fantasie, meine Liebe. Wozu hat der liebe Gott Ihnen diesen wunderschönen Körper gegeben, wenn Sie nur Ihren Verstand benutzen? Und aus dieser Sackgasse kommt man unter Umständen so schnell nicht wieder heraus. Jetzt krieg dich mal wieder ein. Tut mir leid, aber wenn unser Arbeitgeber eine marode Galopprennbahn kaufen will, dann rege ich mich halt auf. Also ich liebe Rennbahn. Unsere Rennbahn ist aber ein Kartoffelacker. Und wir haben hier Dressurpferde und Sportpferde. Und mit denen kann man alles reiten, aber kein Pferderennen. Also, wofür brauchen wir eine Pferderennbahn? Ich wollte immer schon einen eigenen Rennstall aufbauen. Das war mein allergrößter Traum. Ja, aber das ist es doch. Wo kommt dieser Rennstall denn bitte her? Hä? Und was passiert dann bitte mit dem Gestüt? Der Rennstall wird das Gestüt ergänzen. Wir bauen eine Zucht auf, so wie alle anderen Profis auch. Eine Zucht? Und mit welchen Pferden? Wir haben Dionysos. Dionysos. Ich mag ja deinen Hengst, aber der hat eine Rennbahn auch nur im Fernsehen gesehen. Dionysos ist voll ausgebildet. Der startet bald wieder durch. Hey, wer von uns beiden hier hat jahrelange Erfahrung mit Rennpferden? Du oder ich? Wenn wir noch ein paar schnelle Stuten dazu kaufen, dann stellen wir hier in ein paar Jahren eine Hammerzucht auf die Beine. Entschuldigung. Habe ich das richtig verstanden? Du willst eine neue Zuchtlinie gründen mit Dionysos? Er ist ein englisches Vollblut mit einem hochwertigen Stammbaum. Nur weil er seit 3 Tagen nicht mehr auf Menschen losgeht, müssen wir ihn ja nicht gleich auf Stuten hetzen. Und was die Rennbahn angeht, dafür braucht man richtig Kapital und Vollprofis. Entschuldige, dass ich mitgedacht habe. Anscheinend legt man hier ja nicht besonders viel Wert auf eine Vision. Vision? Schönen Tag noch. Und du willst wirklich nicht mit Philipp reden? Nein. Er packt gerade seine Sachen für seinen Vortrag. Wenn ich ihm jetzt von der Erpressung erzähle, dann schmeißt er sofort alles hin. So, Adolf Egerlands Auktionsverzeichnis 1890 bis 1914. Danke, das reicht, Justus. Willst du das alles noch sichten? Helena, uns läuft die Zeit davon. Wenn wir nicht bald einen Plan haben, dann wird Philipp noch wegen seines Vortrags verhaftet. Noch hat die Steigenberg ihren Anrufbeantworter nicht der Polizei übergeben. Aber sie wird es tun und dann wird die ganze Geschichte wieder von vorn aufgerollt. Nicht, wenn wir Berger dieses Artefakt abnehmen. Ich habe das schon mal irgendwo gesehen. Maxley. Hier, er wird meistens mit einer Axt abgebildet. Ist das unser Artefakt? Ja, das Ding ist eine Legende. Axt des Maxley, 1876 gefunden. Angeblich verleiht er dem Besitzer unermessliche Macht. Na, jetzt wird mir einiges klar. Deshalb ist die Steigenberg so scharf darauf. Vermutlich. Du wirst nicht glauben, wie viele Spinner hinter dieser Axt schon her waren. Hier, 23 Mal gestohlen, über 138 Besitzer und seit 1964 verschollen. Bis heute. Und wie bekommen wir das Teil jetzt von Berger? Was wissen wir über ihn? Sympathisch, charmant,
Kunstsammler und er ist ein Freund von Ansgar, was ihn wiederum unsympathisch macht. Die Steigenberg sagt, dass er normalerweise ganz scharf darauf ist, seine illegalen Kunstschätze zu zeigen. Wobei ausgerechnet das Wertvollste durch eine unglückliche Verkettung von Umständen spurlos verschwinden wird. Die jungen Wilden aus der Auktionsszene. Schön, dass Sie es einrichten konnten. Das wollte ich auch gerade sagen. Schließlich habe ich vor, sie gnadenlos auszuplündern. Oh, ein Traum jeden Mannes. Bitte schön. Darf ich Ihnen was zu trinken bestellen? Champagner? 3 Mal bitte. Kommt sofort. Ich muss ja gestehen, dass ich mich ein wenig schlau gemacht habe. Ihr Ruf als Sammler eilt Ihnen voraus. Oh, dabei bin ich doch in erster Linie Jäger. Dann hoffen wir mal auf reiche Beute. Die von Lahnsteins haben Großes geleistet im internationalen Kunst- und Antiquitätenhandel. Es ist schön, dass Sie wieder im Geschäft sind. Ja, wir planen eine Antikenauktion mit außergewöhnlichen Objekten. Wir wollen wirklich eine große Geschichte erzählen. Aha. Und ich darf Teil Ihrer Geschichte sein? Dafür müssen Sie uns natürlich einiges bieten. Ja, die Galopprennbahn ist ein reines Abrissprojekt. Wenn die Pipeline nicht gebaut wird, ist sie wertlos. Warum drum herum reden? Ansgar hat ganze Arbeit geleistet. Und du hast die Vorlage auch prompt verwandelt. Glückwunsch, Sebastian. Ich hielt es nach meinem Kenntnisstand für eine gute Investition. Wer konnte auch ahnen, dass diese Gasfirma so kurzfristig ihre Pläne ändert? Nur Insider haben davon gewusst. Ach, Ansgar, du langweilst uns. Wir wissen alle, dass du Sebastian falsche Informationen zugespielt hast. Als guter Geschäftsmann muss man seine Quellen überprüfen. Naja, jetzt haben wir uns ja alle genug geärgert und ich glaube, unser Sebastian hat auch seinen Fehler eingesehen. Ich habe da ein paar Alternativszenarien entworfen. Ach, wie selbstlos von dir, mein Schatz. Zunächst mal müssen wir das Gelände wieder loswerden. Ich würde vorschlagen, wir parzellieren es, bringen es auf den Markt. Moment mal, nicht so schnell. Mag sein, dass wir für die Rennbahn zu viel Geld bezahlt haben. Aber bevor Ansgar das Land unter den Hammer bringt, sollte uns Sebastian erst noch seine Vision erklären. Ja, genau, Sebastian. Erklär sie uns. Wo liegt das Gold? Unter der Tribüne, unter der abgesoffenen Rennstrecke? Wann habt ihr das letzte Mal einen neuen Markt eröffnet? Ein Geschäft bestimmt, geschaffen, dominiert? Bevor ihr gekommen seid, durchaus regelmäßig. Also fest steht, dass wir fast alles verloren haben, bis auf den Forst und den Immobilienzweig natürlich. Und genau deshalb brauchen wir ein neues gesellschaftliches Repräsentationsfeld. Etwas, das uns die Tür öffnet zu neuen Märkten. Heißt das, du willst die Galopprennbahn wieder öffnen? Mehr noch. Er will einen Rennstall aufziehen und unser Gestüt zur Zucht ausbauen. So, und jetzt entschuldigen Sie mich bitte, ich habe noch einen weiteren Termin mit Herrn Ansbach. Sie kennen ihn? Allerdings, vor allem ist er bekannt für seine Exponate, die nicht in den Katalogen zu finden sind, wenn Sie verstehen. Sie sind nicht der Erste, der mich warnt. Schönen Abend noch. Schade, dass ich mit keinem meiner Exponate Ihr Interesse wecken konnte. Ach, kommen Sie, Herr Dr. Berger. So schnell gebe ich nicht auf. Was erwarten Sie? Man sagt, dass Sie in Besitz eines sehr außergewöhnlichen Objektes sind. Sehr alt, hatte viele Vorbesitzer. Klingt nach einer Legende. Tja, eine Legende, die 2400 Jahre alt ist. Verspricht sie uns auch magische Kräfte? Wovon meine Herzen träumen. Macht. Glauben Sie mir, ich kenne Frauen, die das nicht völlig kalt lässt. Sie wissen also, wovon ich spreche? Finden Sie es doch aus. Eine Frage, Miss Marple. Ich dachte immer, Sie wären Fotografin. Seit wann kennen Sie sich im Bereich Kunst denn so gut aus? Naja, man sollte sich nie nur auf eine Sache konzentrieren. Mein Motto. Aber so langsam habe ich das Gefühl, Sie halten mich für einen Kunsträuber. Es gibt immer Sachen, von denen man sich lieber nicht trennen möchte. Da gebe ich Ihnen vollkommen recht. Aber alles hat seinen Preis. Wissen Sie, von allen Dingen, die Sonja bisher unternommen hat, mir die Axt abzuknüpfen, sind Sie der Charmanteste. Sonja von Steigenberg? Wie kommen Sie denn jetzt darauf? Ich bitte Sie. Dachten Sie im Ernst, ich weiß nicht, woraus Sie hinaus wollen? Bin fast ein bisschen beleidigt.
Laut Sonja gehört die Axt des Maxley ihr. Und Sie sind der Dieb. Wissen Sie, es gibt Dinge, die gehören eigentlich niemandem. Die Axt des Maxley ist genauso ein Fall. Sie hat noch nie auf legalem Wege den Besitzer gewechselt. Naja, wie ich schon sagte, alles hat seinen Preis. Sie unterschätzen mein Interesse an der Axt. Vielleicht unterschätzen Sie ja mein Interesse, die Axt zu bekommen. Aha. Ja. Heißt das, Sie sind eine gute Fee? Und wollen mir einen Wunsch erfüllen? Hm? Ich denke schon. Was wäre das denn für einer? Im Moment habe ich nur einen Wunsch. Und das sind Sie. Verbringen Sie eine Nacht mit mir. Und die Axt gehört Ihnen. Ich fasse es nicht. Hat er das wirklich gesagt? Jedenfalls ein eindeutiges Angebot, das kann man nicht missverstehen. Glaubst du, er meint das ernst? Oh Gott, wie komme ich denn aus dieser Sache wieder raus? Warst du denn schlecht drauf? Weil du mit den Kollegen von Philipp nach Castrop-Rauxel musst? Andi, verzieh dich mal kurz. Wir haben echt ein Problem. Okay, die Kleiderfrage, verstehe. Dann lasse ich euch mal allein. Ja. Also hier ist unser Plan. Du schlägst mehr Zeit bei der Steigenberger raus und lässt das Date mit Berger platzen, kapiert? Und wie komme ich dann an die Axt? Hattet ihr überhaupt hier auf Königsbrunn? Das weiß ich doch nicht. Hauptsache, er gibt sie mir. Wenn Sonja dieses Tonband der Polizei übergibt, dann kriegt Philipp lebenslänglich. Und das willst du verhindern, indem du Philipp betrügst, eure Beziehung verrätst? Nico, du verstrickst dich hier in eine Sache, aus der du nie wieder rauskommst. Sag Berger ab und schlag bei Sonja mehr Zeit raus. Und dann überlegen wir in Ruhe noch mal. Dreh jetzt bitte nicht durch, Nico. Guten Abend allerseits. Danke, guten Abend. Für Sie gibt's hier heute nichts. Wieso? Befehl von oben. Ich bitte. Setzt meine Schwester mich jetzt hier auch noch auf Diät, weil sie nicht allein am Salatblatt kauen will? So weit lassen wir es nicht kommen. Graf Landstein. Ich habe veranlasst, dass Sie heute hier nichts essen. Und warum? Sie werden mit uns speisen. Sagen Sie bloß, wir haben die Axt von Maxley bereits von Berger bekommen. Nein. Und ich schaffe es auch nicht bis morgen. Ich brauche ein bisschen mehr Zeit. Es steht eine Menge für Sie auf dem Spiel. Ich hoffe, dass Sie den Ernst der Lage sehen. Ein bisschen mehr Einsatz zeigen. Wenn Philipp wieder ins Gefängnis kommt, dann nützt Ihnen das gar nichts. Sonst hätten Sie ihn längst angezeigt. Ich werde bestimmt noch jede Menge Chancen haben, mir die Axt zurückzuholen. Aber Sie haben nur diese eine Chance. Und wenn Sie die vermasseln, dann blicken Sie in eine ziemlich düstere Zukunft. Tja, leider sind Sie nicht mehr die Einzige, die mich erpresst. Dr. Berger weiß, dass Sie hinter dieser ganzen Aktion stecken. Und er gibt mir die Axt nur unter einer Bedingung. Dass Ich kann mir denken, was er von Ihnen will. Ich gebe Ihnen bis morgen Abend. In einer Nacht werden Sie das doch wohl bewerkstelligen können. Ihnen war die ganze Zeit klar, dass ich Philipp dafür betrügen muss. Wie süß. Sie wollen Philipp treu bleiben. Jetzt weiß ich endlich, warum er so an Ihnen hängt. Keine Skrupel, meine Liebe. Was glauben Sie eigentlich, mit wie vielen Frauen Philipp geschlafen hat? Und da stand weitaus weniger auf dem Spiel. Du hast ihn also versetzt? Ja, mir geht's nicht gut. Ich habe mich wahrscheinlich erkältet. Willst du auch einen Tee? Die Steigenberg hat dir keinen weiteren Aufschub gegeben? Ich habe Zeit bis morgen. Dann überlässt du jetzt wohl nichts mit dem Zufall. Helena, ich muss irgendwie an diese Axt kommen. Ich muss einfach. Indem du mit Berger in die Kiste steigst? Ich weiß es nicht. Ich habe keine Ahnung, was wird. Das Einzige, was ich weiß, ist, dass ich Philipp liebe. Und vielleicht ist das die letzte Chance, ihn von dem Knast zu bewahren. Weih ihn ein. Du hast schon viel zu lange damit gewartet. Philipp lässt mich doch keine Sekunde mit diesem Berger alleine. Dann geht er lieber ins Gefängnis. Nee, dafür kenne ich ihn zu gut. Und ich kenne dich und das hier, das bist nicht du. Ich will den Mann, den ich liebe, vor dem Knast bewahren. Und wenn das der einzige Weg ist, dann...
Na, jetzt habt ihr die interessantesten Vorschläge für den Ausbau des Rennstalls von Frau Wolf verpasst. Ich bin jetzt schon begeistert. Wir werden alle wahnsinnig große Hüte tragen und kleine Hündchen auf dem Schoß halten. Das wird wundervoll. Das wird desaströs. Ich habe schon sehr viele Rennpferde erfolgreich trainiert. Wenn Sie wollen, dann zeige ich Ihnen meine Referenzen. Sie haben mich überzeugt, Sie können sofort anfangen. Ja, machen Sie uns doch ein Konzept. Natürlich in enger Absprache mit Ihrem neuen Chef. Hagen von Lahnstein. Ah, Prinz Philipp. Er kann sich glücklich schätzen. Wo ist er denn heute Abend? Er arbeitet für das Astrophysikalische Institut an der Uni. Er ist auf einer Tagung. Es freut mich, dass Sie darauf verzichten, ihm die Daumen zu drücken. Das tue ich, Dr. Berger. Aber Sie sind trotzdem hier. Und ich versichere Ihnen, Sie werden es nicht bereuen. Dr. Berger, ich... Schon gut. Es interessiert mich nicht, was für eine Beziehung Sie führen oder ob Sie Ihren Freund schon sehr oft betrogen haben. Mich freut es, dass Sie jetzt hier mit mir zusammen sind. Nur, dass unser Treffen nichts Romantisches hat. Es ist rein geschäftlich. Das sollten Sie nicht verwechseln. Ich schätze ehrliche Frauen. Kennen Sie eigentlich die Geschichte dieses Artefakts, dieser Axt von Mexley? Nein? Nein. Die Axt hatte schon sehr, sehr viele Besitzer. Und sie alle haben die unmöglichsten Dinge unternommen, um es in die Hand zu bekommen. Morde, Erpressung, Raubüberfälle. Was werden Sie tun? Warum hast du abgelehnt? Liegt's mal wieder an Hagen? Quatsch. Ach, komm schon. Komm, fällt der Name Hagen, ziehst du so einen Flunsch und sagst nein. Ich will mich beruflich eben verändern. Immer was anderes machen, als immer nur im Rennstall zu arbeiten. Dana, Rennställe sind dein Leben. Du wolltest doch nie etwas anderes machen. Aber gleich ein Konzept entwickeln und mich so involvieren, das ist... Überleg dir das gut, Dana. So eine Chance bekommt man nicht oft. Listen to the sound of all the lonely people who live beneath the ground. Don't listen to another, just listen to yourself. 'Cause only change can happen when you change yourself. I won't run, I won't hide. I only want to live my life. Oh, Berger, ich bin mit Philipp verlobt. Wir sind glücklich. Der einzige Grund, warum ich hier bin, ist Sonja von Steigenberg. Wie es aussieht, haben wir wohl unterschiedliche Vorstellungen der Abgestaltung, kommt es. Verzeihen Sie, wenn ich Sie bedrängt habe, aber ich dachte eigentlich, wir wollen beide das Gleiche. Ja, was die Axt betrifft schon, aber was unsere Verabredung angeht. Ich habe Sie nie gefragt, Nicola. Aber womit erpresst Sonja Sie? Philipp, er stand zu Unrecht unter Mordverdacht. Und die Steigenberge, die Beweise, gefälschte Beweise. Und wenn sie damit zur Polizei geht, dann... Dann landet Ihr Verlobter im Gefängnis. Ja, lebenslang für einen Mord, den er nicht begangen hat. Eine neue monströse Episode in der Geschichte der Mexley-Axt. Dr. Berger, ich weiß, wir kennen uns nicht und Sie sind mir wirklich keinen Gefallen schuldig, aber lassen Sie mich Ihnen diese Axt abkaufen. Verlangen Sie von mir, was Sie wollen, aber nicht, dass ich den Mann betrüge, den ich liebe. Verzeihen Sie mir, Nico, aber ich sollte nicht hier sein. Ich habe unsere Verabredung
Vollkommen missverstanden. Bitte, Dr. Berger, gehen Sie nicht. Ich. I'm the ruler of my world. In this life, Haben Sie noch einen Wunsch, Comtesse? Nein, danke. Nicola, wie geht es Ihnen? Ich habe die ganze Nacht kein Auge zugemacht. Ich wollte mich bei Ihnen bedanken, dass Sie gestern Abend die Situation nicht ausgenutzt haben. Mich hat die Geschichte sehr berührt. Die Situation für Philipp ist wirklich schrecklich. Er hat Furchtbares durchgemacht und Ich meinte nicht Ihren Verlobten, Nicola. Sondern Sie. Ich konnte sehen, wie Sie leiden. Und hat mich gewundert, dass es mir so nahe ging. Mitgefühl. Haben Sie sich entschieden? Werden Sie mir die Axt verkaufen? Ich habe darüber nachgedacht, ja. Aber? Wenn ich Ihnen die Axt gebe, dann steht Ihrem Leben mit Philipp zu Hohenfelden nichts mehr im Weg. Und ich würde alles dafür tun, dass Sie um mich so kämpfen wie um ihn. Und was soll das heißen? Ich habe mich in Sie verliebt, Nicola. Machen Sie uns doch ein Konzept. Natürlich in enger Absprache mit Ihrem neuen Chef, Hagen von Lahnstein. Warum hast du abgelehnt? Liegt's mal wieder an Hagen? Quatsch. Ach komm schon. Kaum fällt der Name Hagen, siehst du so einen Flunsch und sagst nein. Wir kommen ständig an Kreuzungen, wo unser Weg sich teilt. Und wir entscheiden müssen, in welche Richtung wir gehen. Meistens stehen an diesen Stellen sogar ziemlich deutliche Wegweiser. Und wir wissen genau, welches die Sackgasse ist, in die wir besser nicht hineingeraten sollten. Trotzdem gibt es immer wieder Gründe, dass wir es doch tun. Sehr gute Gründe. Zum Beispiel Liebe. Nicola? Ich bin wieder da. Letztendlich wollen wir alle nur beschützen, was wir lieben. Aber wie weit können wir dafür gehen?